Achtung, Fahrer! Ja, der Großretter Clark Wohlert schon unter Druck von Stefan Polidor, der amtierende Weltmeister dieser Klasse. Die drei führenden Fahrzeuge jetzt innerhalb weniger Meter beieinander. Nutzmark aus der 3, Dachdruck auf den Weltmeister. Momentan Clark ein klein wenig vorne, kann sich ein bisschen absetzen, aber nicht viel. Kurzer Fahrfehler und schon ist der zweite an ihm vorbei. Schauen wir, ob er kontern kann. Vorsicht, Vorsicht nach der Zielschleife, Vorsicht nach der Zielschleife. Bitte überwinden lassen. Die 6 bitte Platz machen, 6 bitte Platz machen. Danke, sehr fair. Hier jetzt ein hartes Finish. Jetzt kann der Drittplatzierte an Clark vorbeigehen. Vorsicht bitte, im Infield ein Helfer. Wieder auf der Geraden ein harter Kampf um den zweiten Platz. Der Clark möchte kontern, kommt aber nicht am Nutzmarkt vorbei. Schauen wir, wie das abgeht hier jetzt. Jetzt beide Fahrzeuge, wenige Zentimeter. Und der Clark wieder auf Platz 2. Kurzes Schlingern des Fahrzeuges von Mark Lutz. Beide Fahrzeuge jetzt auf der Geraden kommen auf die Zielschleife zu. Und vorne kann sich der Stefan Polidor ganz locker absetzen, während die beiden Kontrahenten um den Platz 2 fighten. Jetzt entspannt sich das Ganze etwas. Der Stefan schon fast eine Gerade Vorsprung. Vorsicht bitte im Infield die Nummer 11 Platz machen, bitte. Danke. Abstand ungefähr 2 Meter zwischen dem zweiten und dem drittplatzierten. Beide Fahrzeuge jetzt durch die Schikane, kurz vor der Geraden. Nochmal ein Wheelie vom drittplatzierten im richtig Stoffgummi. Ja, es sind insgesamt noch 5,49 zu fahren. Der Stefan zieht vorne weg, aber der zweite und der dritte, das ist noch nicht gegessen. Das wird noch hier ein spannendes Race. Schauen wir mal, ob beide Fahrer ohne Fehler hier durchkommen und wer die saubere Linie fährt, das wir hier mal sehen. Wer zum Schluss den zweiten Platz inne hat. Auf den folgenden Plätzen, auf 4 der Neumeister Gottfried, auf der 5 der Dönzel Peter und der Startnummer 8, Startnummer 5, dann auf dem 6. Platz der Rainer Bernhard, 7 der Peter Martin, Stotzer, Stefan auf der 8, auf der 9 der Carla Peter und der Startnummer 6. Okay. Nummer 6, bitte Vorsicht, zweiten durchlassen. Danke. Ja, Abstand zwischen erster und zweiten 4,2 Sekunden, erster und dritter 10,7 Sekunden, also wirklich die kleine Fehler von Mark Lutz konnte sich das zweitplatzierte Clark Wohlert auch etwas in Sicherheit bringen. Einmal im Infield, einen Hinterbuckel, schon unterwegs. Ja, kann er nicht ziehen, habe ich von hier aus auch nicht gesehen. Noch 3,21 zu fahren, in Führung der Polidor Stefan, Startnummer 2 für 1, 3, 4, 5, 8, 10, 6, 11, 9 und 7.
Aktuell schnellste Rundenzeit die 21:233 von Bruder Stefan. Ja, noch 2:30 zu fahren, aber der Führungswechsel, der klappt jetzt vor dem Stefan und dem Marc. Nummer 11, Vorsicht, der Führung hinter dir. Danke. Zwei Minuten noch. Abstand zwischen 1. und 2. 5,8. 7,4 dann der dritte. Also das könnte jetzt nochmal spannend werden, wenn der Marc nochmal was auspackt hier. Jetzt das zweite und der dritte im Infield, gerade raus durch die Schikane auf die Gerade, ungefähr halbe Gerade Abstand. Und Powerslide hier ums Eck. Der Nutzmark, schauen wir mal, ob er den Druck noch auf. Oh, und der Fehler vom Zweitplatzierten. Hallo! Hubert! Nicht schreien, kein Fehler machen und ruhig bleiben. Ja, der Fehler von Stefan hat jetzt Marc den zweiten Platz beschert. Im Führer jetzt noch der Clark vor dem Marc und dem Stefan. Das verspricht dann ein spannendes drittes Finale, wenn es so ausgeht, noch 30 Sekunden. Denn der Stefan hatte vorher gewonnen, jetzt einen Dreier. Da ist dann noch alles offen für das dritte Finale, was dann auch der letzte Lauf im Teil ist. Es findet statt um 15:45 Uhr. Clark ist fertig, Marc ist fertig, Stefan ist fertig, Bernhard ist fertig, Martin ist fertig, Strotzer Stefan ist fertig.